Okay, bum, festhalten. Das große Finale. Oha, da geht's gleich mal nach unten. Der Level 8. Pass auf, da gibt's gleich mal Munition. Das sehen wir gern. Da mehr Munition, oh Gott. Den gleich mal die Haxen gebrochen. Und da gibt's Granaten. Das sehen wir gern. Und? Du wilder Retter. Der ist schon wieder geflogen. Hier wird ja. Oh Baby, schaut aus, wird da was geboten. Schaut aus. Grenades. Wer nervt den da? Pass auf. Böser Raubsaurier. Raketen, raus damit. Und man, weggepustet, schade. Nach allen Regeln der Kunst. Wo treibt der da? Tanzt gern. Der tanzt nimmer. Ja gut, Leute, ich sag dir eins. Was da drüben ist, kann man eigentlich wurscht sein. Ich mein, den Schlüssel such ich gar nicht mehr. Im Grunde such ich grad noch einen Teil vom Chronozeptor. Den mach ich gleich da hinten rein. Und er musste nicht mehr suchen. Also nur mal groß. Kuckuck. Kennt es mich? Noch nicht, oder? Aber gleich. Wenn ich losleg. Alter, der treibt das ein Unwesen, oder was? Und, die Traumtänzer? Das letzte Teil vom Chronozeptor. Konnte ich gleich am Anfang verpassen? Ja, nie wieder. Aufpassen sollte ich trotzdem. Mein Bruder, echt wurscht. Alter, was wudelt da? Ja, da. War der Wudelfritz. Erhöht aber. auf. Der möcht was da sagen. So, dann mir sagen, der is rausgerannt, abgeschossen. Was war das für ein Pleitegeier? Alter, sind das Tiere? Nicht, oder? Pass auf, möchtst nageln? Nagel die Sau. So, dann mal um. Hauptsache Sommer. Und jetzt oben weiter. Ja, Mann, die werden ein bissel aufdringlich, ja? Mit ihren Androiden. Aber die verschrotten wir schon. Die ist drum. Raketen. Pass auf. Und wie schaut aus? Geht runter. Sektor 1. So, pass auf, kommen wir rein. Von da, oder? Sektor 1. Da haben wir Sektor 2. Was gibt denn da hinten? Ja gut, trocken Granaten. Für zwischendurch. Also wollen wir inzwischen weiter. Richtung Sektor 2. Mal schauen, was dort angeboten wird. Also pfeifen. Hey man, hat über die Socken gehaut. Die haben genauso. nerven. Patronen. Fliegt der Bluder, wenn ich möwen dat. Tja, fix. Pass auf, Lift oder was? Ja, wo hammer Lift? Wenn mer recht sei. Die Außerirdischen, die waren do. Und war das elegant, so, oder? Ja, is ein Lehrbuch. So, Speicherpunkt. So, immer. So, wieder nach unten. Und es ging tiefer ins Grauen. Oh, Scheiße. Die Primaten. Irgendwo, die triff ich nimmer. Sektor 3, oder? Da die so. Nur den Sektor 3. Springt hier umeinander. Bei den Nogel. Und da unten einen Schulter. Oh, wie gut, Drohne. So, oder? Und, wo sagt er wieder? Den hab ich deaktiviert. Freund der Nacht. Hat er sich so gedacht, oder? Neben mir. Bei der brauch ich ja nix. Fusionskanone. Bei der wohl so is, oder was? Wahrscheinlich muss ich noch drunter, oder? Hätt ich gesagt. Du, ich bin nervös, oder was? Geh doch. Lös mal. Alter, de Teil vun Grund zittert. Ich hoff, ich hab noch nix übersehn. Werd do geballert? Jawohl, Burm. Einmal Blut und dann geht's. Eine Rüstung hab ich, ja. Der macht den Abflug. Und ich schleich mich. Oh Gott. Ja gut, ich sag, in dem Level wird das abgefordert. Doch, ey. Alter, drunter Weg, drummer Weg. Welcher gefällt dir? Rüstung, ich komme. Geschwind. Aber drunten, do hab ich gekriegt grad die Teile do. Dreirodig. Bei grad Munition. Und die letzte Teil vom Chronozeptor. Oh, super. Wie schaut's aus? Gibt er nochmal? Meine Energie hab ich gedroschen. Und das Ding, eine Gemeinheit. Alter, Plagegeist noch. Alter, mein Drogentrip hab ich. Alter, war nicht schon, oder? Der Schuss nutzt der Nagelt, da die so.